Ich will sail across the sea, just to see you on the south side When the wind is coming to me, and you'll get to take me inside Ey, kommt nur noch ein scheiß Kill mit dir Ich will... Ich mag die Schrotz-Sektion nicht so ganz Aber jetzt erstmal wieder... ...gegend nichts finden Hä? Mann! Ich seh da niemanden! Ey, die spotten ja auch alle nicht, die kleinen Pisser Wow, der ist schon weiter Das hätte ich ja vielleicht noch einen treffen können Oh, Alter! Ich seh die nicht! Wo sind die? Alter, deswegen hasse ich unter anderem die Waffe auch ohne Scope Weil man keine Ahnung hat Was... Da kann man ja auch nichts erkennen oder so Leckt mich! Ach, komm, bitte! Ich komm von dieser Waffe nicht weg, das seh ich jetzt schon Wie gesagt, weil... Ich kann durch deren Scope nichts sehen und... Weil die Slug-Munition hat, wär's auch ziemlich dämlich, damit halt no Scope zu schießen Ja, wieder selber Damaged, komm mal Bravo Selber Damaged for the win, oder wat? Mann Schon wieder selber Damaged! Ey, könnt ihr mich mal bitte vor... Oh, ah, danke Endlich mal ne andere Waffe Mit der man auch gucken kann Ist das die... Ach, ist das die HCWR? Perfekt Hä? Ich werde ihn erledigen! Hä? Hä? Ach man, Alter Wie gesagt, das ist extrem schwer für mich Gerade die Gegner irgendwie zu sehen Ich will sie ja sehen, aber... Ja Weil das geht mir ganz oft so Ich laufe Kein Gegner Ich laufe da Kein Gegner Hinter mir Gegner Boah, mam, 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 mam Ich glaube, hinter mir ist einer Da ist einer Hä? Ey, was ist da mit dem Leuten... Mit dem Typen passiert? Ich hab doch gesehen Ich hab Hitmarker bekommen Hä? Das verstehe ich jetzt nicht Ne, das glaube ich jetzt echt nicht Da war ein Typ Und mit einem ist da Nein, da geht's nicht durch Ach, Mann, baby, 19 Das ist alles für mich zu dunkel Deswegen sollte ich mich nicht in diesen... In diesen Arealen unbedingt aufhalten Sondern mehr in den Hellen Und er sagt dir Ja, stell dein Gamma hoch Aber... Ja, mein... Das will ich jetzt aber ehrlich gesagt nicht Weil irgendwann vergesse ich es Und dann wundere ich mich Wenn ich Gegen man mit einem Jetfleger höre Warum ist alles so hell Ich kann nichts mehr erkennen Leichte Verwinnerung Ja, lass mich vorbei Ich will in die Richtung Leck mich War mein Kill Hä? Nein Zum Glück wusste ich, dass er nur ein kleines Magazin hat Oh nein Oh komm, leck mich Die Waffe habe ich übrigens noch nie gehabt Also ich habe keine Ahnung, wie diese Waffe ist Lass mich Was ist denn das für eine Waffe? Ist ja gut Ist ja gut Hä? Ich habe doch echt gerade geguckt Böses Kind Lass mich in Ruhe Verarschen Die ganze Zeit probiert Nur einen einzigen Typen Mir gerade zu killen Ah, mir fällt gerade auf Der Typ hat ja vorhin Vorhin nicht getötet Mit einem Messer Kein Premium-Nutzer also Dann sieht man auch Also wirklich seltener Doch, ja Hatte ich gesehen Spass Achso, ich dachte Er ist keine Munition Man muss danach Ah, jetzt habe ich die auch Auch, auch Ja, auch Ähm Hoffentlich versagt mir meine Stimme Nicht Dann war doch einer Auch, ladet aber auf So wundervoll Schneller Oh, Mann Weiß ja so schlimm Man sieht ja Plus Da ein Feind lang Rennen mit Also ein Feind Und Dann kommt er Aus der Richtung Wieder ein Freund Da Schießt man halt schon mal Nein, du Läsbich in Ruhe Oh, fuck it Wie hat er mich denn Ach, er hat einen Scope gehabt Ein gutes Und falls ich überhaupt Noch in der Runde Zu den GL-Launcher Komme Und das wird scheiße Was? Was war das? Mhm Seid da nicht so grob Tuff, tuff Tuff, tuff Was? Ich hab überlebt Oh, nein Ach, der hat schon diesen Launcher Ja Oh, fuck it Wie auch die L gesagt, glaub ich Das hab ich L gesagt Hm Hm Ah, doch Da oben war Oh, fuck it Ich war doch schon In deiner Mauer Die ganzen Feinde Soll man in den Wohnbereich Hier kommen Weil da ist schon hell Und da Halt Ja Ja Warum lade ich jetzt schon an Ja, leg mich Was hab ich denn jetzt? Oh, Gott Jetzt hat er mich mit Einschlag Was hab ich denn grad? Die Die, die Die hab ich Die kenn ich Die kenn ich Die ist gut Ich weiß nicht, ist der so schlau Ja, Alter Geht mir die Musik Langsam auf die Nerven Oh, nein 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 Jetzt hab ich die Fucking Snipe Ach, das ist ja die Schnellschuss Snipe Sag mir das doch einer Ich dachte jetzt schon wieder Nein Es geht nicht Endlos Quarter Snipen Ah, nee Oh, jetzt ist er beim Messer Angelangt Jetzt ist er beim Messer Leg mich Camper Sau Nein Oh, scheiße Und jetzt kommt ja die Allerbeste Snipe Von allen Die JNG Wenigstens noch Oh, Alter Was die Auf den Sound Das ist geil Ach, der hat Oh, war fix Oh, Mann Jetzt muss ich mal Das scheiß Snipe runter Oh, komm Leck mich Toh, jetzt muss ich mich Eigentlich schon fast Vercampen Ach, du bist ein Freund Plötzlich nicht Kannst du mal ein Feind fallen Das war ich Wegen mir ist er Hingefallen Oh, toll Ja Ja Ah Nein Leck mich Ich Ich dachte, jetzt krieg ich Niemand den Kill dafür Und du hast Ver... Schönen Team, aber Du hast verloren Oh, scheiße Rundfahrt Schnitzel Von mir selber gemacht Hm, ah, falls jetzt wieder Falls wieder gar nichts da kommt Mache ich kurz mal Aufnahme wenden Ich hab keinen Bock mehr drauf. Hm. Boah, ich hab's gut jetzt. Ah, ah. Noch mal, noch mal Schnittzeit. Brauch mal Schnittzeit. Ne, jetzt kommt, wir gehen schon hier runter. Ich glaub, ich glaub... Was? Ich glaub, ich weiß es nicht. Spaß. Das ist natürlich den jetzt nicht, aber... Ich glaub, ich den dir jetzt erst mal zu kurz zu spaß. Ey, dass man da mal Fall-Damage bekommt, das nervt mich langsam. Wir werden grad leicht gefickt. Meins, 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 ma... Eins, ich werd nicht gereicht. Meins, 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 meins. Hef die Munition auf! Hef die Munition auf! C4 angebracht! C4 angebracht! Je nehm'in, te sit! ... Vielen Dank.